Der Iron Ranger. Eine absolute Red Wing Ikone und eine der beliebtesten Schuhe unserer Kollektion. Und es gibt viele Gründe dafür. Diese zeitlose Silhouette ist einem 1930er Minenarbeiter-Schuh nachempfunden. Die doppelte Zehnenkappe, die den Fußbereich schützt, und die doppelte Fersenkonstruktion hinten, die dem Träger den perfekten Sitz und Halt generiert. Dieser Schuh ist wirklich ganz einfach mit schmal oder eng zu laufenden Hosen und auch weiten Hosen kombinierbar. Weitere funktionelle Aspekte, die wir hervorheben wollen, sind die Speedhooks, die es einfacher machen, in den Schuh rein- und rauszukommen. Und natürlich die unglaublich abriebfeste 430er Vibramsohle, die auch auf umwegbarem Terrain im Träger genug Haftung gibt. Das Schöne ist, dass die Sohle schön eingelassen ist und nicht aufträgt auf die Silhouette. Des Weiteren muss man sagen, dass das Leder in der hauseigenen SP Foot Tannery gegerbt wurde. Der Schuh goodyear-welted ist, das heißt komplett rahmgenäht. Man kann ihn in allen unseren Filialen neu besohlen und reparieren lassen. Und wie alle unsere Produkte ist dieser Schuh noch komplett made in Red Wing Minnesota USA.